sondern nur dann, wenn der Ausländer berechtigten Grund hat. Was Sie angesprochen haben, wenn Sie schon sehr lange in Deutschland sind, da gibt es gesonderte Vorschriften, das ist diese erleichterte Rückkehrmöglichkeit, wenn diese Voraussetzungen erfüllt sind, da gehen wir jetzt nicht drauf ein, das ist speziell, das ist, also wenn Sie bestimmte Zeit in Deutschland waren, in die Rentenkasse eingezahlt haben und so weiter, dann haben Sie eine erleichterte Rückkehrmöglichkeit. Es wird halt dann ein Aufenthalt von Anfang an, das fangen wir wieder bei Null an, aber das kann dann auch sehr schnell gehen. Aber ich bleibe dabei, ich kann Ihnen einen Tipp geben, bevor Sie da ausreisen, klären Sie das auf jeden Fall. Ja. Ich bin wieder in Indonesien verheiratet und Sie hatten vorhin angesprochen, dass man nach 3 Jahren so eine Art unbefristete Aufenthaltserlaubnis bekommt, Niederlassungserlaubnis. Ist die automatisch da oder ist die formell verknüpft mit dem Antrag? Weil es hörte sich vorhin so an, nach 3 Jahren gilt die, unabhängig davon, ob ich jetzt nach einem Monat später die beantrage, sondern ab 3 Jahren ist die gültig. Das ist so die Frage. Ganz einfach zu beantworten, das eine ist das materielle Recht und das andere das formelle Recht. Also Sie müssen natürlich automatisch bekommen Sie es nicht. Das ist ganz klar, Sie müssen den Antrag stellen. Also das Gesetz sagt eben, die materiellen Voraussetzungen sind 3 Jahre eheliche Gemeinschaft, das heißt, es muss formell eine Ehe geschlossen worden sein und, das vergessen immer viele, und Sie dürfen nicht getrennt leben, sondern Sie müssen auch in ehelicher Gemeinschaft leben. Also ich kann mich da vor 10, 15 Jahren noch erinnern, wo wir das Problem hatten mit dem Jugoslawienkrieg. Da waren sehr, sehr viele Scheidenehen da, weil das ist natürlich das, was man auch in dem Film Green Card mit Gerard Depardieu sieht, das ist der Weg, der oft immer gegangen wird, dass man versucht, Ausländern hier über eine Scheinehe, also eine Ehe, die wirklich besteht, sie müssen ja nur heiraten und schon ist die Ehe nachgewiesen, dass man hier versucht, den Leuten einen Aufenthalt zu verschaffen, auch gegen Geld. Und da war es dann so, dass damals im Fall Jugoslawien die Ausländerbehörden tatsächlich hier mit Beamten die Wohnverhältnisse überprüft haben. Also da hat es mal an der Tür geklingelt und dann hat das Verwaltungsreferat gesagt, oh Gott, wir möchten mal sehen, leben Sie hier auch zusammen. Ja, das bedeutet also formell, es muss eine Ehe vorliegen und man muss auch 3 Jahre lang zusammen leben, was gegebenenfalls von den Behörden überprüft werden kann. Im Regelfall sage ich auch mal, erfolgt es nicht, dass die Behörde wirklich vor der Haustür erscheint. Das sind oft nur so Fälle eben, wenn man schon allein 2 verschiedene Adressen angibt, weil da geht es beim Kreisverwaltungsreferat natürlich die rote Laterne los und da sagen die, Moment, was ist da los? Das ist ein Ehepaar, der eine liegt hier, der andere liegt dort. Ja, das sind oft so Kleinigkeiten. Oder wenn Post zurückkommt, das Kreisverwaltungsreferat schreibt sie an und der Brief kommt unbekannt zurück. In solchen Fällen kann es dann durchaus sein, dass da mal jemand vorbeigeschickt wird, um es zu überprüfen. Also kurz beantwortet, das eine ist materielles Recht, das heißt also, wenn unter anderem 3 Jahre Ehezeit und eheliche Gemeinschaft da sind, haben Sie das Recht, einen Antrag zu stellen, dass dieser Ausländer, wenn er mit Ihnen zusammenlebt, dann ein eigenständiges Aufenthaltsrecht und dann unbefristet. Also das ist dann die Einzelfallprüfung. Da fällt es auch wieder auseinander, ob Sie deutsch verheiratet sind oder mit einem Ausländer, also wenn ich im Kopf habe, müssen wir im Abschnitt reinschauen, nach 3 Jahren würde tatsächlich der Ausländer dann schon unbefristet Aufenthalt bekommen. Müsst ihr das nochmal kurz nachschauen. Ja, ich glaube, wir haben keine Zeit mehr. Vielen Dank für den Vortrag. Ich bedanke mich für Ihre Aufmerksamkeit, bedanke mich vor allem für die ausgezeichnete Übersetzung. Ibu Niken yang akan menjelaskan tentang undang-undang yang paling baru tentang keimigrasian di Indonesia. Kami persilakan. Terima kasih Mas. Selamat sore semuanya. Saya Niken Hardiani, saya dari KJRI Frankfurt. Terima kasih sekali pada panitia sudah mengundang saya. Kebetulan saya kemari untuk mensosialisasikan salah satu undang-undang imigrasi baru di Indonesia. Nomor 6 tahun 2011 yang akan menggantikan undang-undang yang sudah menggantikan undang-undang yang lama yang nomor 12 tahun 1992. Sudah cukup lama memang, dan undang-undang ini baru diterbitkan tanggal 5 Mei 2011. Yang ini lebih komprehensif karena dia lebih banyak pasalnya, ada 145 pasal dan 15 dan saya mencoba menerangkan ini sesingkat mungkin. Herzlich willkommen, meine Damen und Herren. Ich freue mich sehr, hier für Sie da zu sein. Ich komme aus dem Generalkonsulat in Frankfurt und wir unterhalten uns heute über die Einreisebestimmungen des allgemeinen Gesetzes, das sich geändert hat in Indonesien. Das alte Gesetz ist schon relativ lange im Bestand, seit 1992, und wurde jetzt nochmal überarbeitet und ist wirksam seit dem 5. Mai 2011. Und wir werden versuchen, das Ganze so kurz als möglich zu machen.
ada beberapa pertimbangan sebenarnya kenapa undang-undang yang lama ini diganti dengan yang baru. Di antaranya adalah karena letak geografis Indonesia yang berbatasan dengan baik darat maupun laut, dan kemudian adanya perkembangan bahwa semakin meningkatnya kejahatan internasional seperti money laundering, penyelundupan manusia, perdagangan orang, itu ya, dan salah satunya adalah penetapan salah satu hukum pidana bagi masalah penyelundupan manusia itu tidak diatur sebelumnya pada undang-undang yang lama. Kemudian pertimbangan lainnya adalah adanya prinsip resiprositas pemberian visa kepada orang asing, dan kemudian perluasan subjek dari undang-undang tersebut yang tadinya hanya menyangkut personal, sekarang juga korporasi diatur dalam undang-undang. Ja, die Änderungen im Gesetz sind auch deswegen nötig geworden, zum einen aufgrund der geografischen Lage von Indonesien mit den vielen Inseln und der großen Meeresfläche, von der es umgeben ist, aber auch internationale Gesetze, gerade im Bereich Strafverfolgung, Geldwäsche, Drogenhandel, die dazu führen, dass man hier die Gesetze ändern muss. Weiterer Grund ist die Reziprokalität von Visum, also die gegenseitige Anerkennung von Visum und die Beachtung der gegenseitigen Prozesse, die besser ausgestellt werden. Auch Menschenhandel und Ausrufungsanträge für Straftäter haben es erforderlich gemacht, gerade im Zuge der in den letzten Jahren stattgefundenen Straftaten, das Gesetz entsprechend international anzupassen. Dan mungkin saya langsung saja pada masalah tentang 3 hal yang sebenarnya ingin saya tekankan di sini adalah masalah paspor, masalah visa, dan masalah izin tinggal. Saya mulai dari paspor. Jadi ada perbedaan dengan undang-undang yang lama bahwa paspor pada undang-undang baru ini hanya ada 3 jenis untuk warga negara Indonesia. Ada paspor diplomatik, paspor dinas, dan paspor biasa yang dimiliki oleh umumnya warga negara Indonesia. Dan kemudian dokumen perjalanan juga terdiri dari surat perjalanan laksana paspor atau SPLP yang sekarang pun hanya terdiri dari 3, yaitu SPLP untuk warga negara Indonesia, SPLP untuk warga negara asing, dan surat fasilitas batas bagi warga negara yang tinggal di daerah perbatasan darat seperti misalnya Indonesia, Malaysia, atau Indonesia dengan Papua. Also nach der bisherigen Gesetzgebung gab es 2 verschiedene Pässe, einmal den Diplomatenpass, dann den Pass für die Arbeitsaufnahme und den ganz normalen Pass, den wir haben. Das ist vor kurzem. Zusätzlich zu den 3 verschiedenen Pässen gab es entsprechende Verlängerungen, einmal die SPLP für Indonesien, SPLP für Leute außerhalb von Indonesien und eine entsprechende Verlängerung der Aufenthaltsgenehmigung, wenn der Pass schon abgelaufen war, was insbesondere im Rahmenhandel mit Malaysia und Papua liegt. Satu hal yang mungkin harus dicatat oleh bapak-bapak ibu sekalian, bahwa warga negara Indonesia hanya diperbolehkan memiliki 1 jenis dokumen paspor yang sejenis. Jadi tidak diperbolehkan oleh warga negara Indonesia untuk memiliki 2 jenis paspor. Dan paspor ini berlaku untuk 5 tahun, untuk saat ini memang berlaku 5 tahun, dan dia harus diganti bila dia memenuhi 4 poin. Jadi pertama, bila dia rusak, dia habis berlaku, dia hilang, atau halamannya penuh. Jadi dia wajib diganti. Jede Indonesier und jede Indonesierin dürfen nur ein Dokument haben, das sie ausweist, also nur eine Art von Pass zu jeder Zeit. Der Pass selber gilt 5 Jahre lang und wird nur erneuert unter 4 Umständen. Entweder wenn er abgelaufen ist, wenn er verloren wurde, wenn er kaputt gegangen ist, oder aber wenn er voll ist mit Fuß. Dan kemudian masalah visa. Visa ini kita ada 4, yaitu ada visa diplomatik, visa dinas, dan visa kunjungan, dan yang terakhir adalah visa tinggal terbatas. Visa diplomatik diperlukan kita berikan pada mereka yang memegang paspor diplomatik dan akan melakukan tugas diplomatik di Indonesia. Sedangkan visa dinas kita berikan pada pemegang paspor dinas yang akan melakukan tugas lain diplomatik di Indonesia. Dan kemudian adalah visa kunjungan yang seperti biasa dimohonkan oleh turis atau pelajar yang akan belajar di Indonesia. Sedangkan yang terakhir adalah visa tinggal terbatas. Kita ada 3 visa tinggal terbatas, yaitu visa tinggal terbatas maksimum 6 bulan,
visa tinggal terbatas maksimum 1 tahun dan visa tinggal terbatas maksimum 2 tahun. Als Einreisungsvisum gibt es 4 verschiedene Typen. Einmal das Diplomatenvisum, entsprechend für Träger von Diplomatenpässen oder die diplomatische Aufgaben im Land durchführen müssen. Das Arbeitsvisum für Personen, die entsprechend einen Arbeitspass auch besitzen. Es gibt das Besuchsvisum, das übliche Visum für Touristen, aber auch für Studenten in Indonesien. Und es gibt ein Visum mit begrenzter Aufenthaltsdauer, von dem gibt es 3 Typen. Eins, das für 6 Monate gültig ist, eines für 1 Jahr und eines, das 2 Jahre gültig ist. Salah satu hal mengapa visa begitu penting karena visa ini akan menjadi dasar bagi warga negara asing yang akan menetap atau akan tinggal di Indonesia. Jadi ketika kita ada orang asing yang akan apply izin tinggal di Indonesia, izin tinggal itu akan diberikan berdasarkan visa